Endlich, es ist wieder soweit. Wir machen uns auf den Weg nach Frankreich und Spanien. Alles läuft wie gewünscht. Wir übernachten in der Schweiz, da wir am nächsten Abend die Skyline von Monaco fotografieren möchten. Zuvor wollten wir mit dem Quad über den Formel-1-Strecke der Stadt fahren. Leider kamen wir aufgrund eines Staus erst in der Dunkelheit in Monaco an. Aber wir haben es dennoch geschafft, ein paar Bilder von die kleinen, aber feinen Fürstendom zu machen. Das Finden eines Parkplatzes gestaltete sich mit den Anhängern leider sehr schwierig. Nachdem wir eine Weile erfolglos auf der Suche nach einem passenden Übernachtungsplatz waren, entschieden wir uns, nach Antibes zu fahren. Wir wussten, dass es dort einen schönen Platz am Strand gibt, an dem immer viele Wohnmobile stehen. Hier kamen wir dann auch spät am Abend an. Nach einer ruhigen Nacht wurden wir morgens vom Rauschen der Wellen geweckt. Wir genossen den frühen Morgen bei angenehmen Temperaturen und überlegten, was wir unternehmen könnten, während die Sonne bereits ihre wohltuende Wärme spendete. Wir waren uns unsicher, ob wir zurück nach Monaco fahren sollen oder weiter zur Verdun-Schlucht. Nachdem auch Don die Sonne genossen hatte, setzten wir unsere Reise fort. Schließlich entschieden wir uns für die Verdun-Schlucht, da sie unsere Neugier geweckt hatte. Unterwegs machten wir noch einen Halt, um zu frühstücken. Leckere Aufbackbrötchen aus dem Omnia. Der Weg zum Schlucht war bereits sehr atemberaubend und gab uns ein kleines Vorgeschmack darauf, was uns erwarten würde. Wir waren bereits jetzt schon von der Umgebung hier total begeistert. Als wir die Schlucht erreichten, waren wir überwältigt.
Ein kleiner Fluss schlängelte sich durch das Gebirge und hinterließ einen bleibenden Eindruck. Es ging über einen schmalen Bergpfad immer weiter nach oben und ich hatte Schwierigkeiten, den Blick auf die Straße zu halten und nicht ständig in den Schlucht herunterzuschauen. Wir fuhren durch Überhänge des Berges und durch enge kleine Tunnel, während wir immer höher kamen. Es war einfach ein Traum. Fast oben angekommen, ging es dann mit dem Wohnmobil nicht weiter, denn ein Schild wies darauf hin, dass nur Fahrzeuge bis 3,5 Tonnen erlaubt waren. Also haben wir das Quad abgeladen und sind damit weitergefahren. Während der Fahrt sahen wir bereits Geier kreisen und hofften, dass wir einige von ihnen vor die Kamera bekommen könnten. Nach einer kurzen Fahrt hielten wir an einem Parkplatz an und schauten dort über die Absperrung. Die Aussicht war atemberaubend. Hunderte von Metern fiel das Gelände steil ab. Hier verweilten wir eine ganze Weile, trotz einer Temperatur von nur 4 Grad Celsius. Nach einer Weile hatten wir endlich den ersten Geier vor der Kamera. Leider war er sehr weit weg, aber er war der erste von vielen in diesem Urlaub. Daher begleitet uns weiterhin auf unsere Reise. I've watched you pay your dues. Life took you down a few. Served up a fight. Die Fahrt ging weiter, da die Zeit davonlief und wir vorm Einbruch der Dunkelheit einen Stellplatz finden wollten. Wir fuhren bergauf und hielten mehrmals an, total fasziniert von dieser Schlucht. Darkest hour, right there in the deepest night. I'm gonna try to make it right. And I'll take your pain, baby.
Schließlich kehrten wir zum Wohnmobil zurück und luden das Quad wieder auf. When you need it, when you need it. You still got no words, and that goes with her. We'll take some time to put it right. But even if the walls come down, I'll be taking you to higher ground and peace of mind. Wir fuhren denselben Weg zurück und setzten unsere Reise Richtung Montpellier fort. I'm gonna try to make it right. And I'll take your pain, baby. I'll wear it out like a raider in the Da wir uns doch zu lange in der Schlucht aufgehalten hatten, erreichten wir unseren Stellplatz erst bei der Dunkelheit und könnten daher keine Bilder machen. Im nächsten Video erreichen wir Montpellier und erkunden die Gegend mit unserem Quad. know that I'll be around, not leaving. When you need it, when you need it, when you need it. When you need me.